Und was wollt ihr zum Trinken? Coca-Cola gern. Mir nur Sinalco Cola, ist das okay? Es ist okay, wenn ich Monopoly. Hast du mir ein bisschen Münz? Aha, ja klar, hier. Oh, merci. Was ist das? Ich hasse dich. Ich hasse dich auch. Weißt du, was du bist? Ein Gorilla Blauarsch. Selber! Scheiße. Das ganze Geld in den Sack hinein, komm schnell! Wer schreist hier an? Hm? Eine Woche lang kein ÖPNV mehr. Oh nee! Wie soll ich da schießen auf meinem Kompi? Ja, es ist gestanden, Code eingeben. Wie behindert bist du? Es ist Gott, Gott! Savage life, nigga. Smart stunner hitter. Booney world, get 'em. Booney world, flip 'em. Wieso bist denn du so früh daheim? Ja, unsere Lehrerin ist nicht gekommen. Genau wie gestern Abend. Du los, Regina, ich hab dir gesagt, das ist nicht meine Schuld. Looking for me. Goodness. I've been watching. Hey, hey, hey! Ich muss ins Bett! Hey! Ich muss ins Bett! Ich muss ins Bett! Ich muss ins Bett hier! Hey! Hey! Oh. All to you. At night, I think of you. I want to be. Oh. Wie viel bekomme ich für meine PS3? 70. 70 was? 70 Rappen. Macht dir Job Spaß, du Hure? Hey, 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 hey! Gell, fühlt sich scheiße an, hä? Ich bin kein Köder, du Hure. Grüezi. Hallo? Ich hätte gerne zwei Kinoeintritte für mich und mein Kind. Kinder unter 16 sind gratis. Aha, das ist super. Es ist eben erst 5. Mama, nein. Oh, die Schnurre. Ich bin letzte Woche 16 geworden. Wie alt ist er jetzt? Das weiss er jetzt selber. Sag ihm, wie alt das du bist. Fifi. Und, ist es fein gewesen? Aha, das war nur fein gewesen, merci. Jetzt bräuchte ich nur noch ihre Idee, um zu beweisen, dass er wirklich heute Geburt hat. Wallah, ja, heute Geburt, ich schwöre. Ey, hallo, geht heute Fagu. Die Frau hat mir kein Brot wollen geben vorhin. Hat dir kein Brot wollen geben? Was? Sie hat nicht mal brösmelt. Was? Komm, ich kacke auf ihren Gring. Ja. Hey. Hm? Hatschi. Du Grusiger. Das war meine Hand, gewesen, du. Oh, das Haus ist am Brennen. Komm, komm. Komm, Alter. Ey, warte, warte, warte. Wir haben ja nur 5%. Komm, warte noch schnell 5 Minuten. Mal. Bitch is gonna slip. Hallo, kann ich dir helfen? Suchst du etwas? Nein, ist gut, merci. Okay. Fuck, ich bin so behindert. Ich brauche seine Hilfe. Ich suche das rosarote T-Shirt seit einer halben Stunde schon. So, eigentlich. Wer ist dein allergrößte Vorbild? Sein erster Name fängt mit C an, sein zweiter mit B. Chris Br Christoph Blocher! Neger, was? Kann ich ein bisschen? Hm? Mhm. Neger, gib doch! Ja, bitte, gell? Hä? Nein, weisst, einfach seit Jahren scheisst es echt rein und so und es kommt echt nie ein Merci von dir. Ja. Merci für das jahrelange Kack und Pissen. Ja, weisst, es scheisst mich echt nur an. Du bist zu viel. Bro, musst dir keine Sorgen machen. Alles ist gut, solange du Welt bist. Bitte vorweisen, bitte! Oh shit, ey, ich muss gehen, ich muss gehen. Halt! Halt! Hey, kennst du den jungen Mann da? Hä? Was? Der Marco? Nein, den kenne ich nicht. Ich kenne den nicht. Marco! Komm her! Ah, der Neger, du hast meinen Namen gesagt, du. Hey, darf ich noch dein Handy brauchen, um ihre Mutter anzurufen? Ja klar, ja, nimm's. Merci. Was ist das? Wie alt bist du? Ich werde jetzt 18. Jö. Was, wie alt bist denn du? Ich werde jetzt 19. Ah, du hast ja so viel mehr erlebt als. Papa, ich hab einen Velounfall gehabt und mein Bein gebrochen. Oh mein Gott! Ja. Ist das Velo kaputt oder wie? So musst du selber zahlen, du. Kurz vor 9. Ist eben so. Kann ich euch noch einen Kaffee bringen, oder wie? Ja, gerne einen Cappuccino, merci. Okay, hier ist Cappuccino. Wie ist echt das Date gelaufen mit der anderen da? Ja, es war easy gewesen. Wir sind etwas gegessen und dann sind wir in der Stadt ein bisschen rumgelaufen. Dann ist es Vögele. Gevögelt? Du hast sie gevögelt? Beim ersten Date gevögelt, du siehst, das muss der andere erzählen. Oh, nein, ich hab gesehen, die Vögel. Oh. Was erzählst du deinen Kollegen? Wir haben gar nicht gevögelt. Was erzählst du deinen Kollegen? Was soll denn? Nein, ich hab ihn gesehen im Laden, wir sind im Laden gewesen, im Vögele. Er hat 12 Ist mir scheißegal. Du bist genau gleich wie die anderen Jungs. Alle die gleichen. Alle! Nigga, I don't give a fuck. Ride with my niggas. Oh, ich bin daheim, Baby. Wer ist Pocahontas? Poca, was? Ich kenne ihn nicht. Heute am Nachmittag hast du ihr ein Rauchzeichen gesendet, ich hab's gesehen. Volkswagen. Das Auto. Beschreib's mal. Sie hat einen schönen Körper, weißt du? Ja, aber Gesicht, weißt du? Ich habe nur Bilder gesehen. Kannst du ja gleich sagen, oder nicht? Das ist schwierig, wenn sie immer das Handy. Das müssen wir zu zweit machen. Okay, mach's mit meinem Kollegen. Du hast doch gar keinen Kollegen. Mo, ich hab keinen Kollegen. Nein, das ist keine. Ja, Was mit mir? Nigga, put a shirt on. Wow! Oh yeah! Jordan? Are you? Ah! Hey. Ja? Fuck, ich vergessen was. Ich überleg, was soll ich sagen? Ich bin am Überlegen. Überleg schneller! Ich kann nicht, wenn du mich. Wir werden attackiert. Nehmt eure Waffen für. Also, das Problem ist einfach, welche Waffe meint ihr? Weil ich habe in der Schweizer Armee nur das bekommen. Meint ihr jetzt das mit Waffen? Oder, ich weiß ja nicht, soll ich jetzt dann selber noch vorbereiten? Oder was? Mit dem kann ich ja nicht mehr töten, oder? Schau mal, hört ihr? Ah, shit! Ich meine, da mache ich nicht mit, oder? Ich mache nicht. Schau, was soll ich? Soll ich Weinflaschen auf? Sorry, aber ich habe nichts anderes bekommen. Meine Waffen habe ich nicht mitgenommen. Ich wusste, dass es in der Schweiz Krieg gibt. Und seid ihr sicher, dass wir da müssen mitmachen müssen? Weil, ich meine, im Ersten Weltkrieg haben wir auch nicht mitgemacht. Im Zweiten auch nicht. Wir haben nie mitgemacht in diesem scheiß Krieg. Wir müssen immer. Nein, wisst ihr was? Ich gehe jetzt einfach heim. Oder? Weil ich bin sowieso untauglich gewesen und ich weiß wirklich nicht, was ich hier mache. Ich muss nicht. Nein, ade. Ade. Nur mal. Du hast nicht verstanden, gell? Nein. Ich hab gemeint, wir sind gleich. Ich muss dich enttäuschen.